Die Musik werd gar net geteilt, oder? Kennts ihr die hören? Music Stream. Wenn ich's da daher tu, da geht's dann, oder was? Ich hör nix. Ja, es kimmt jetzt glei, Kruzifix jetzt. Lasst's mir halt emol da mache. Also, kein Vertrauen in mich. Aber ich hab eigentlich Desktop Audio drin, deswegen versteh ich das jetzt net ganz. Der Bauer kann net mit der Technik. Jetzt halt hört's auf, du, ich sag's euch, ich werd jetzt echt grantig. Was steht denn bei dir, wenn du bei Desktop Audio rechter Mausklick auf Eigenschaften hast? Jetzt muss ich nochmal schauen. Ach, da der Lautsprecher, wenn's dann so geht. Ach, Kopf. Okay. Probieren wir's jetzt nochmal. Du bist ein Gott. Hey, der Gitarrenlover, der hat's hiegekriegt. Sext, jetzt kenne mer anfangen. Jetzt is gemütlich. Jetzt is gemütlich und jetzt kenne mer anfangen. Was haben wir uns jetzt gegönnt? Schaut's her. Ein schönes, kühles Franziskaner Kellerbier. Das schäumt schon auf, also hoff ich mal, dass noch net schlecht is. Bist jetzt du das? Der Bavaria? Ja, wieso heißt, hey, also, wieso heißt da jetzt keiner Crimper Fanboy oder so? Also, das find ich jetzt schon frech. Das find ich jetzt schon frech. In meinem Stream kommen und dann heißt, also. Was kommt jetzt da? Kartoffel, Apfel. Soll das sein? Ah, du. Ah, ich darf's. Das Problem is, ihr hört's ja zu, wenn ich das errat, dann kommt gleich der Nächste daher und also, da darf ich jetzt da net gleich das Wort reinschreiben, weil sonst hört sie's ja, das is ja eine Frechheit. Ja, da steh ich auf dem Schlauch. Wie ein ungeschickter Feuerwehrmann. Soll das Schienen sei? Ach, ja, jetzt, ja. Er schreibt sogar den Namen ein. Also, hey, also das is frech. Oh Gott, da darf ich kein Best-of zusammenstellen. Schaut euch einmal das an. Also, was soll denn das sei? Ein Schuh? Ja gut, also da, na, beim besten Willen net. Ah! Ich war Erster, oder? Ja, freilich. Sext, da kommt der Bauer in mir raus. Gut, war wieder ein kleiner Tipp an die anderen, is natürlich jetzt wieder unfair. Aber da kommt der Bauer raus. Wichtige Punkte sind das. Was soll jetzt das sei? Das is ein Wurfstern. Ha! Jetzt raum ich das Feld von hinten auf. So. Der Wischen kommt noch drauf, schau her, wie das geht. Oh, die Punkte, wichtig. Ihr müsst jetzt wegschauen, gell? Um Gottes Willen, hey. Ja, probieren wir das. Ja, da hat einer ein Ding reingeschaut, gell? Ja, hey, ich hab noch gar nix gezeichnet. Ihr seid sicher die Säcke. Ihr seid solche Säcke. Ihr seid solche Säcke, das ist der Wahnsinn. Was soll denn das sei? Hat ausgeschaut wie der E.T. Passt schon, gut. Hä? Pferdesattel. Das sind übrigens zwei Wörter, gell? Man sieht's immer noch oben. Ach. Ha! Ja, jetzt, oder? Ja, der hat bestimmt bei mir abgeschaut, was ich geschrieben hab. Hat er meine Tasten gelesen. Is aber gut zeichnet, muss ich sagen. War gut zeichnet. Es war aber a räidige Goaßmaß. Sprudel? Na. Was, hä? Na, sorry, da steh ich. Du kannst nur 20.000 Punkte machen, sorry, ich komm net drauf. Ich hätt jetzt halt auch irgendwie Insekten, Ameisen, Ameisenstraße oder irgend sowas. Ein Pfeffer! Hey, um ein P aufgemalt. Auch ansatzweise draufgekommen. Oh, jetzt is der Crimper-Fanboy drin. Hey, da is er endlich. Schlaganfall, keine Ahnung. Ja, geht doch. Jetzt Crimper-Fanboy, enttäusch mich nicht. Ja. Natürlich, der Moaster werd davor gelassen, aber dann kimmt der Schüler. 5 allein, meine Spätzl. Sollen die sei? Ja, die Maschine natürlich. Hey, Maschine müsst's eigeben. Maschine war's. Da muss ma mal ganz ums Eck denken. Hey, der gibt einen Daumen nach unten. Ich hab das erroden, wenn sogar ich das erroden kann. Also, sorry, jetzt hört's einmal Spinner auf. Hey, ey, es war gut. Es war gut. Also das obere Breckerl da is vielleicht noch ein bissel. Ja, das war eindeutiger Butter. Da hätt ma noch a Brezen dazu machen können vielleicht. Aber ganz, jetzt muss ich rausgehen, was ich da will. Dass keiner sieht. Was wär Killer? Hi, ich bin ein neuer Abonnent. Servus, grüß dich in der Crimper Army. Zefix. Leicht gecheatet, aber is noch im Bereich. Komm, Leute, das lassen wir durchgehen. Anderen haben davor auch, aber Alter, das is stark gezeichnet. Wer zeichnet denn das? Der Crimper-Fanboy. Hey, ausgebildet haben wir den. Den haben wir einfach ausgebildet, dem Jungen. Schau, wie das flutscht. Ja, Crimper-Fanboy, du bist der Guter, du gefallst mir. So, das is ein Meerschweinchen. Ah. Ha! Einfach fünfmal ums Eck denkt. Fünfmal ums Eck denkt. Alter, ja, lasst euch Zeit. Lasst euch Zeit. Auch wieder gut zeichnet. Lasst euch ruhig Zeit. Crimper-Fanboy wieder Dritter, hey. Kimmt als einer der Letzten dazu und rasiert jetzt und räumt das Feld von hinten auf. Ey, was möchtest du mehr da? So. Ja, hey, wieder der Erste. Jungs, ihr könnt net an mir ran, seht's es endlich ei. Dass wir uns vielleicht annähern. Boah, noch Erster. Hey, wer is Zweiter, wer is Zweiter, wen muss ich? Oh, da hab ich Vorsprung. Jo. Alter, ich hab gewonnen. Jungs. Keine Chance. Sorry, krieg ich jetzt eigentlich einmal Gegner oder sind nur Opfer unterwegs? Das is immer das Problem. Hey, die schreibt, die haben die gewinnen lassen. Hey, sorry. Ich hab das gar net nötig. Ich hab das net nötig, dass man mich gewinnen lässt. Ich bin so krass. Jetzt haben wir wieder einen Crimper-Fanboy, ja, der is immer noch dabei. Ich hab das net nötig, dass man mich gewinnen lässt. Ich zerleg jeden im Schlaf.